Okay. Es lebt nur noch einer. Der dort oben und der steht jetzt Ja. Wo ist der? Hat mich nicht geschossen. Alle wir besiegt. Yes! Ja! Suchen, wie viele sind bei dir gewesen? Oh, stirb, Fabian! Oh. Stirb, Fabian! Also, ma mi più Der ist ich schwöre, Abiram, was hast du für eine Scheißstörung? Bist du behindert? Oh Mann, ich bin gerade nicht oben! Guck gut shooten, Jungs. Schaff ich ein Goal schiessen? Buche rechts von dir, Dümri. Rechts, rechts, links. Siehst du? Oh, bist du blind? Rechts oben. Rechts! Ja, du bist blind, bin rechts. Ja, du Oh, dummes Viech. Was, Mann? Du stehst Gebüsch nicht! Wow. Was erwartest du von mir? Ich töte dich, mir ist scheißegal. Der ist links im Haus drin. Links! Tanz oder stirb. Ey, tanz mit uns, Mann! Hey, stirb dich! Ich könnte gar nicht! Stirb, Mann, aber Mann! Sohn von sieben Vätern. Bring ihn um. Du kannst gar nicht mehr Team mit umbringen, glaub. Mit dem Dings nicht, Mann. Hä? Warum? Ey, bleib stehen, Mann. Warum tanzest du nicht, hä? Bitch Commander. Warum tanzest du nicht, hä? Hast du verstanden? Yes! Er hat dich fast. Hä? Mit dem Hammer geht's nicht, aber dann bist du behindert, du brauchst eine Hure. Waffe. Stirb! Level 40 wirst du, glaub ich. Level 30 wirst du Zauberer und nachher 41 Level Zauberer. Ohne Leben! Fabian! Wie hast du es überlebt? Gehen wir da rein. Noch nicht, noch nicht, noch nicht, noch nicht. Hey Jungs, Wenn du mit Jungs, uns tanzt, tanzen wir, ist gut. ich ha eine scheiß Pistole gehabt und hab ihn getötet. Was tanzest du, du Scheißopfer? Jetzt längt's mal! Hey! Oh. Komm da hin! Was tanzt? Hä? Hurensohn! Du schreist Jungs, an! kommt zu mir! Kommt bitte zu mir, das sind ein paar Gegner. Hey, was ist das für ein Hurensohn? Sohn von sieben Vätern. Nein, ist. Nächstes Mal weisst, musst du mittanzen, Hurensohn. Hat er etwas gehabt? Ja, Holz. Der ist jetzt unten drunter. Chill dir, chill dir, chill dir. Er liegt genau neben mir, komm, retten. Das ist einer! Zwei sind noch da. Ah, nein. Buche stirbt er jetzt. Aber dann weißt du, ich hab ihn gar nicht gesehen Tanz, bei tanz, uns. Das tanz, ist wo das rein Problem. tanzen! Oh nee, oh nee. Scheiß auf den Bus. Bin nicht sicher, aber. Seht ihr die Dümmer Oh, ist da? Buche, ja. Das dritte, gehen wir sie gut challengen. Lass ihn, nein! Das ist nicht Challenge. Doch, Buche, Challenge, Challenge. Hast Da du drinnen, Waffe? Arme! Der steht drinnen, oder was? Dort! Dort nicht doch! Ja, die töten einfach! Tanz mit mir! Ey, was tanzt du denn mit mir, du dummer Hund? Stirb! Gestorben. Wir haben es nicht verdient. Gestorben. Du hast gestorben. Abraham, komm da runter. Du stirbst im Fall. Oh mein Gott. We make the streets louder. Was machst du? Ich wollte sterben. Was für Joe sterben, Mann? Das ist Mit lustig. Fabian, Alter. Oh, dort ist er nicht gut sterben. Also, ich bring um wegen Dort nicht mehr, dort nicht. Ich glaube, es sind alle dumm geworden. Dennis ist dumm geworden, Fabian ist dumm geworden. Na, was Aber ist denn der dümmer dümmste Fall ist immer noch das, Mann. Da sind wir uns einig. Ich schwöre. Osman ist immer noch dumm. Regt sich immer Nein, auf über alles. er ist wirklich dumm geworden. Er ist einfach so aus dem Nichts am Stöhnen. Das ist das Beste gewesen.